Beherzige meine Worte, bevor ich sterbe, mein Sohn. Nun wirst du König sein. Aber der Thron muss auf einen männlichen Erben übergehen. Akeem, wie es scheint, hast du einen Sohn. Du musst ihn finden. Mach den königlichen Jet bereit. Wir fliegen wieder nach Amerika. Oh Scheiße, nein, euer Majestät. Come on! Alles klar! Ich bin der König von dem Lager. Super lustig! Schön, schön! Sag's nochmal! Schön, Sie wiederzusehen. Ich glaub, ich fress einen Besen. Sieh mal einen Ahnung, wer das ist. Hey, das sind Cutter, Kinto und Ebola. Wir schwarzen Kräußers mit Hiwi. Nassen Mandela und Brinny. Diese hungernden Babys mit den Fliegen im Gesicht. Hey, whoa, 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 whoa. Das ist zu viel, du bist schon zu weit gegangen. Nee, nee, so'n Scheiß sagen wir hier nicht. Nix mit hungernden Babys aus meinem Stuhl. Politisch nicht korrekt. Also was habt ihr hier verloren? Hotel Ruanda. Ja! Ja! Ha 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 ha! I'm back! Say it again! I feel right. Feel good. Yeah! A-a-a-a-a! Vielen Dank.